Was du für deine Reise noch brauchst. Sämtliche, wart mal, sämtliche brauch ich. Wart mal, ja. Also, ich brauch die Modifier noch hübsch alle. Den ersten hab ich, Drohnen-Cleaner, Operatoren. Dann hab ich Effizienz, schlechter Empfang, elektrifizieren. Dann hab ich mindestens zwei Gegner, Entsorgung brauch ich noch. Oder soll ich Entsorgung nei tun? Weil der Dani braucht ja das auch, oder? Dann tu ich Entsorgung mit nei und brenn die an und dann können wir das machen. Das nützt nichts. Nützt nichts, also. Ach so. Weil das muss er selber machen. Nee, hier, Dani braucht die Flaschen von den Outcast. Hast du die schon fertig? Hä? Mit verbrannter Erde. Wahrscheinlich ja, weil ich hab jetzt noch 5. Reise 5. Ich hab Hast du durch, oder? Aha. Schließen Sie Reise 1 aus 7 ab, mehr brauch ich nimmer. Also praktisch Reise 1 aus 7. Entsorgung muss ich nei tun, aber das ist das meiste. Erreichen Sie Stapel 5, ja. Entsorgung, reparieren Sie 100.000 Rüstung, Entsorgung. Leveln Sie Entsorgung auf, leveln, ja, genau. Entsorgung muss ich nei tun, dann hab ich das durch. Machen wir jetzt. Das kannst du ja nebenbei machen. Ich mach das jetzt mal mit drauf da. Ja. Entsorgung. Ja, da schon wieder ein Radio, Na los, mach mal. Ja. Ah. Nee, ich höre euch im Ingame. Ingame? Ja. Ja, stimmt. Dani hörst du. Na, mich ja auch. Und zeitversetzt um 10 Sekunden. Wie geht denn das? Was hat er denn jetzt da? Ja, irgendwie hat er auch. Bei mir steht Stummschaltung für Mikro aufheben und trotzdem hört ihr mich. Kam ich gerade als Echo wieder. Komisch, gell? Jetzt nicht mehr. Na, jetzt hab ich Ingame nochmal angeschalten und wieder ausgeschalten. Oh. Aha. Das Monitoring ange-, nee, kann nicht sein. Du hast doch kein OBS, ne? Aber was weiß denn ich, jetzt machen wir da was und sitzen wir da rum und labern mal ewig. Na los, mach mal. Ja, ich bin ja. Wo haben wir Event Center? Ah, da war das. Ich bin falsch gehupft. Da haben wir drei Outcasts. Oh, Tommy, ich. Oh. Hello. Beton Event Center. Ja, ich bin falsch gehupft. Hey, Tommy. Hey, Tommy. Denk dran, Dani, nur auf, wenn du jetzt jemand siehst mit hier so einer Gasflasche, nur hinten Kanister zerschießen. Ja, ja. Und die explodieren lassen. Und wenn die Leute dann brennen, musst du sie brennen lassen. Nicht töten. Ja, ja. Ich weiß doch. Ich hatte doch mit Dings schon angefangen, mit Tom. Oh, mein Spiel hakt. Meins klappt, seitdem wir mit Rainer raus sind, wieder in der Taskleiste runter. Das ist Gestern war wieder Hammer, ey. Weiß auch nicht, das ist meine Internetleitung, die hat schon wieder irgendwie ein Problem. Ja, genau. Und geht schon wieder los, dass es so rumeiert. Stream ausgelassene Frames, alles klar. Ja, das ist Internetleitung. Leider ist es blöd. So. Ja, hilft dir nicht. Beim Provider anschreiben, wird sagen, ihr seid geschäftsschädigend. Ja. Schön langsam wird's aber so. Ich bin Streamer, kann meiner Arbeit nicht richtig nachgehen, weil euer scheiß Internet nicht geht. Ja. Kannst du machen. Du kannst auf Businessleitung umwechseln, musst bloß deinen Gewerbeschein vom Streaming einreichen. Und dann hast du sofortigen Service, Support, wenn irgendwas ist. Ich behalte den Haupteingang im Auge und sorge dafür, dass er nicht wieder reinkommt. Ich bin drin. Der Haupteingang ist sauber. Ratata-Song. Immer wieder klasse. Ui. Kommt aber einer hier. Feuer war jetzt auch gut. Gar nicht drauf geachtet, alle weggeholzt. Oh. Und schön die Taste drücken. Sofortige medizinische Hilfe. So, wo is irgendwas? Haben wir den Algorithmus schon mal ausgetrickst. Bin schon mal einmal auf die Nase gefallen. Echt jetzt? Ach, die Roten, die fallen immer viel zu schnell um. Stirb, Agent! Oh. Bist du raus? Am Arsch. Was? Ja, heroisch. Warum kommen hier so wenig Gelbe? Heroisch is es. Ich weiß auch nicht, warum so wenig Gelbe kommen. Ich zünd se jetzt, ich zünd se mal an, da, die Dinger. Mach ruhig. Brenn se an. Richtig ungewohnt, euch hier auf dem Kasten zu hören, ey. Aua, aua, aua. Ah, die muss ich runterbrennen lassen, oder? Ja. Ja. Nicht drauf schießen. Oh Mann, das ist wieder blöd. Wenn sie brutzeln. Mach mit deiner Wusel deine. Hier ist es eben. Ja. Ja, schon mal die Idee. Ja, wir rennen jetzt hier einfach nur durch. Ja, genau, rennen wir durch. Weil die Roten, die brauchst du gar nicht auf die Tasche zu schießen. Die sterben so, die platzen und verteilen es nicht. Ach ja. Da sind jede Menge Feindziele an der Anlegestelle. Die sichern die Boote. Mach du hier deine Reise. Den Befehl zum Ablegen. Wenn der Stratege auf eines dieser Boote kommt, erwischen wir ihn nicht mehr. Machen Sie weiter. Sie sind fast da. Brenn se an. Ein Agent braucht Unterstützung. Hä? Was war denn das jetzt? Du bist jetzt umgefallen. Hä? Irgendwas explodiert und bumm. Tot. Oh, die hier. Wo? Hier. Frankie, hinter dir. Ah, da. Andere Seite. Es war kein Sprenger in der Nähe, nix. Bin einfach umgefallen. Ah. Vielleicht hast du einen Herzinfarkt gehabt. Ja. Nur so. Nee, war eine Explosion. Ich hab auf den Dicken geschossen, auf einmal Explosion und auf einmal bumm. Ich war's net. Ich hab auch eigentlich auf den Kanister geschossen oder irgendwas. Komm, hoch, hoch, hoch. Ja? Ich komm da nimmer mit, ey. Falsche Outfit, das fängt viel zu schnell Feuer. Ja, genau. Agent. Hoffentlich nicht zu spät. Ja, ist ja klar. Deine in Honig getränkten Binden. Ja, genau. Darfst nicht in Benzin baden. Genau. Das ist ganz schlecht für den Feind. Für den Feind, genau. Feind? Keine Spur vom Strategen. Agent, Feindziele bewegen sich zu Ihrer Position bei der Anlegestelle. Augen auf. Die hat Agentensau gesagt. Echt jetzt? Ja, ja. Hast du ihn erschossen? Nö. Ja, den würde ich schon erschießen. Ich mach die Boote gerade. Ist schön, wenn man seinen eigenen Dialog nochmal hört. Ja. Ist ja noch einer. War da noch einer? Nö. Boah, Calzone hat schon wieder ihre Uhr kaputt gemacht, die Blöde. Da ist noch einer oben, schau. Sniper im Krieg. Agent Kelso antwortet nicht mehr. Was macht denn der da oben? Vor allem, wie kommst du da hin? Kommst du ja auch nicht hin. Wo is der? Da oben. Nicht doch. Ja. Das war wie bei den einen Time Run war. Auf der anderen Seite. Ich weiß. Er brennt aber. Ja, da müssen wir jetzt mit. Jetzt kannst du dein Modifier leveln. Ja, der brennt schon wieder nicht. Ich komm net dran. Ja, der brennt nur kurz, aber. Komm net dran. Du kommst doch nirgendwo. Ich will meine Brennerdrohne wieder haben. Ja, da wär er abgefackelt. Ja, da wär er schon lange Brutzel. Brutzel. Ja. Nu? Kann man den, kriegt man den nicht von drinnen weg da? Ich versuche ja die ganze Zeit hier mal so eine Stelle zu finden, wo du vielleicht eventuell ein bisschen ums Eck, aber. Warte mal. Oh, blöd, jetzt geht's Tor wieder nicht auf. Ach, der huckt nur dahinter, ey. Doch nicht. Ah, ein Ausrufezeichen hat er gerade über der Birne gehabt. Die Birne. Moxie. Ach, leck mich doch. Mal nochmal anfangen, oder? Vogel, ey. Nee. Erwischt er net. Mit dem musst du auf die Kiste springen und musst den Modifier ziehen. Was für Kisten? Ach, da vorne. Da vorne. Ich hab ihn geschäumt. Aber du triffst trotzdem nicht. Dumme Schnipser. Ey, erwisch en net. Hä? Ach, der Modifier is noch zu schwach. Wart mal, ich probier's nochmal. Nee. Oh, wenn du da oben stehst, dann komm ich nicht hoch. Komm nimmer runter. Und wenn wir wieder zurück hier auf das hintere Dach oder Boot, nee, das irgendwo, dass er wieder vorklettert. Funktioniert nicht. Der ist unabsichtlich dahinter gefallen. Oh. Der hat Schiss gekriegt, ist davongelaufen und jetzt hängt er. Und wir mit ihm. Eine Birne, ey. Kommen wir da nicht hin, oder? Was quietscht denn da so? Oh, das ist die Drohne. Das ist die Drohne mit dem. Mit dem Sniper von dem Dach bist du fast auf der Höhe, wie der sitzt. Oh, ich kann nicht an. Ich seh ihn nicht. Wie hast du den geschäumt? Ja, ich hab eine Schaumgranate rübergefeuert. Soll ich nochmal? Ja. Von da aus? Ja, was? Nee, nicht von da aus, von da, wo du standst hier, von der Hütte aus. Bin der Penner. Dass wir die richtige Stelle finden. Da hockt er, glaub ich. Nee, scheiße. Jetzt hockt er in Deckung. Rindvieh. Jetzt. Aber du kriegst nicht, das ist eine kugelsichere Hecke. Da kann sich Kevlar was von abschneiden. Das ist eine Kevlar-Hecke. Da wird das Material geerntet. Ach, das doch. Jetzt hab ich ihn. Aber du kriegst ihn nicht. Du kriegst den nicht. Du kriegst den nicht in dem Winkel, dass du da. Ich hab nicht mal ansatzweise ein grünes Kreuz, ein rotes Kreuz. Scheiße, Granate, hat er gesagt. Irgendwie hat er, Michi, du hast ihn getroffen gehabt. Mit Oxy. Der brennt. Das ist doch mal die Frage gewesen. Keine Granaten mehr. Ja, müssen mer nochmal anfangen, hilft ja net. Nochmal zurück. Kann net sei. Wart emal, Suramin? Das war vielleicht, ach, wie du da rüberfeuerst? Könnt funktionieren. Weil du kannst ja die Granaten auch da rüberfeuern, Schaum und sowas. Funktioniert. Jetzt müssen sie bloß noch so viel Schaden machen, dass er umfällt. Ja, funktioniert. Schön. So. Ich muss aber wieder 40 Sekunden warten. Ich hab das falsche Set an für sowas. Noch 20. Sieben, sechs. Oh Mann, is das was Bleedes. Drei, zwei, eins. 14, 11, 10. Geht schon. Hä? Schmeiß doch mal die Scheiße da rüber, das ist doch unglaublich. Die treffen noch net. Weil keine Schadenszahlen sieht. Doch, ja, jetzt die letzten zwei haben dich getroffen. Das is was Bleedes. Das war Schaum. Schaumfarben. Der Heckenschaum, schau, der rinnt runter. Bäh. Bäh. Irgendwie. Läuft das halt net runter, die ganze Gaudi. Der braucht ja nicht mehr viel. Der hat sich aber jetzt irgendwie ganz beschissen positioniert. Geh mit dem Modifier vor, so geht bei dir nicht. Kommst du bis hin. Ach, der hat doch nicht mehr viel. Die Rüstung ist doch schon weg. Vielleicht een Balken maximal noch. Was tut denn da so komisch? Da stehn mer da in unserer jugendlichen Weisheit. Wart emal, vielleicht geht Dings, genau, das könnt gehn. Hey, was macht denn das Scheißding? Ach, da, wart emal. Ah, nee, kann ich den anpingen? Nee. Der steht da total beschissen, ey. Nein, was machst du denn? Agent am Boden. Der is selber in die Luft gejagt. Ich wollt's eigentlich wieder aufnehmen, aber der hat das nicht gemacht. Ich probier mal was. Vielleicht komm ich mit dem Ding hin. Aber die wär gut gewesen. Aber du kannst sie nicht anpingen. Stecherdrohnenstock drüber. Ja, da komm ich net hin. Ich glaub, ich komm net hin. Aber ich hab jetzt wird net reichen. Angst. Nee. Nee. Aber ich hab jetzt Cooldown, ich kann nicht wechseln. 130. Oh, den seine Rüstung ist wieder voll. Ich hab's grad gesehen. Der ist wieder voll. Ich hab's grad gesehen. Ja, fang mal wieder von vorne an. Von vorne. Die Rüstung ist voll. Die Rüstung ist wieder voll. Der hatte nur noch einen halben Balken gehabt, jetzt ist die Rüstung wieder voll. Oh Mann. Weil wir zu lange brauchen, ja. Bin der. Kann's ja nimmer sei. Direkt am Anfang. Den gar nicht. Gut. Ach, start mer nochmal nei. Mache mer nicht. Was mache mer? Ich würd en Stecher drüber schmeißen, aber wie gesagt, ich hab... Ach, Quatsch. Ich hab Vergeltung angenommen, da kriegen wir auch unsere Benannten. Ja, mache mer so. Oder so. Ja, ich hier rumrenne hier und Faxen mache. Hast du vollkommen. Judy's Chaos quer geht doch. Müssen wir nur unsere Skills wieder umändern. Das hört sich immer an wie Fluch der Karibik, du, wenn das angeht. Das hat irgendwas. Was? Ja, die Intro-Musik von der Vergeltung, das hat so ein paar Takte von Fluch der Karibik. Sie müssen rasch handeln, Agent. Das Intro. Auch mal wieder recycelt. Ja, das ist so. Aber die falschen Skills. Feindlicher Kontrollpunkt, die Uhr tickt, Agent. Ganzer Satzbau hier, vollständige Kommunikation und so, können die nicht. Was? Michi ist schon wieder vorne weg. Was? Wenn wir da ankommen, hat Michi schon wieder alle weg. Ja, passt ja. Dann brauchen wir nix arbeiten. War nicht hier bei den Kraftwerken? Alles nur Gunner, ey. Junge, ihr spinnt doch, ich geb mir en Kranz hier. No reload. Ich finde das immer so faszinierend, wenn die hier Kopfschüsse verpasst, dass sie trotzdem noch die Granaten rausfeuern. Ja, die lassen es dann fallen, weißt du? Nee, gar nicht. Die fliehen noch. Guck mal da, Feuer. Voll, voll. Ja, Nest oder was? Rasenmäher. Selber Arschloch. Der ist jetzt ein Typ. Verstärkung trifft ein. Frankie, komm hoch. Die kommt gleich bei dir. Sich nähernde Feinde erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wie viel Dicke, wie viel Moppel? Oh, der Dicke ist da. Wie viel Moppel sind denn das da? Fünf waren. Zwei. Fünf. Zwei sind hier gerade. Oh, ich weiß ja nicht, ja. Oh. Hat er mich angezündet. Ach, hier kann ich ja auch nicht reisen, ne? Nein. Ratatazong, ratatazong, weg ist der Balkon. Bleib so stehen. Oh. Komm der her. Hey, Pip. Der Pip ist kaputt, der Pip. Jetzt kann ich. Ach, du liegst auf der Schnauze. Toll. Warte mal. Weil ich kann. Warte, ich hol dich, ich hol dich. Nicht scheißen. Ah, hättest mal schneller gesagt. Ah, Dani. Ist nicht aus der Gruppe. Nö, ich bin noch in der Gruppe. Du klaust uns die Zeit. Ja, Kommunikation, schneller. Wieso kann ich nicht zu euch? Ach so, ich muss laufen. Ja. Ja. Bleib da, mach. Das sind wir in der Vergeltung. Jetzt müssen wir bis dahinter. Lauf gleich, lauf gleich zur anderen Seite raus. Ich hab doch keine Orientierung wie so ein Elch. Och, Tötungskommando rückt an. Oh. Wieso bin ich auf einmal so langsam? Och, was ist denn das? Kommt ein Todeskommando. Tötungskommando kommt bei dir. Der Geistgroschen. Gut. Alter, dass du nicht in die Deckung kommst, dass du immer so verwirrt bist. Wo bist du? In der Gasse, wo das Kontrollpunkt, wo das Safehouse ist. Kommt doch hier. Da ist Tötungskommando oder was? Nein. Wo ist denn so der andere Heinze? Tötungskommando am Boden. Am Arsch. Ich hab noch kein Tötungskommando gesehen. Die sind tot. So. Jetzt, let's wetz. Let's wetz around. Dip, dip, dip. Wo geht's denn hin, ihr Lieben? Krankenstation. Oh. Hat mich weggehauen. Hotel Krankenstation, Frankie. Boah. Ah, jetzt bin ich am Arsch. Scheiße. Ohne Rüstung und dann in freier Prärie einfach schießen anfangen, ist ein Fehler. Ach, da hinten seid ihr abgebogen. Ja. Komm, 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 ich hab euch wieder im Blick. Ich denk, wo sind sie denn hier auf einmal hin, alle? Da waren wieder nackig unterwegs. Ich bin immer nackig unterwegs. Das ist das Problem. So. Warum läuft denn meine Troller so langsam gefühlt? Ich seh keine Gegner. Also auf der Minimap. Seitdem ich bei Brüssel auf der Karte war. Das ist ein Infektionsbug. Ja, genau. Ein viraler Bug praktisch. Der fungiert wie Grippe. Einmal anhusten, ja, hast du ihn schon. Aber was ist jetzt da, wie viel kommen denn da noch? Nebel des Banditen ist drin hier. Ja. Musst du mal in die Apotheke gehen, wegen Influenza. Influenza, ja. Genau. Ey, jetzt dieser scheiß Spiel schon wieder in der Taskleiste. So schnell kann ich ja nicht laufen, wie ihr ja vorne wegrennt, Alter. Also, da müsste ich die Sprintpistole einpacken. Ach stimmt, die hab ich doch. Genau. Schon geht's schneller. Soll ich das Ding kurz in die Hand nehmen? Ja, und dann du musst in der Hand behalten. Ja, genau. Und ist Running Man. Das heißt jetzt nicht mehr, er nimmt die Beine in die Hand, sondern Pistole. Dann benennen wir dich um in Danny Gump. Ja, genau. Danny Gump, genau. Jetzt seid ihr schon, ah, jetzt ist er wieder. Lauf, Forrest, lauf. Du brauchst nur den Leichen zu folgen. Da findest du uns. Ich hab euch doch schon entdeckt. Aber das ist jetzt gleich, wenn ich die Waffe wieder wechsle, ist das gleich wie wenn ich vor der Wand renne. Wetten? Ron, geh rein und brenn sie an. Bin ich instant im Arsch, ich hab keine Rüstung. Ach, brauchst du keine Rüstung. Ups, warum bin ich denn hier schon wieder drüber geklettert, meine Trolla wieder? Die nicht, Ui, ui, ui. Wenn die nicht klettern kann, die brennt. Diese scheiß Direktive, ey. Was für Direktive? Ey. Ja, die Brüssel drin hat, die hier, Nebel des Krieges. Nebel des Krieges hab ich nur drin, ich brauch die Minimap nicht. Die nervt mich bloß ab. Ich lauf hier um die Eck, auf einmal steht die Olle mit so Flammenwerfer da hier. Ja, hört man doch, wo die steht. Hä? Hört man doch, wo die steht. Na gut, davon ab, ich seh se auch, ich hab breiteren Monitor. Ich hab die nicht gesehen, lauf um die Ecke rum, auf einmal geht's wuff. Ich seh doch das Doppelte mehr. Verstärkung unterwegs. Wo sind Sie denn? Registriere zusätzliche Wo ist sie Freu mich, ja. Wo ist sie denn? Ah, da hinten sind sie. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Schwer gepanzerter Feind, wo denn? Ich sehe hier keine Feinde. Ich sehe hier nur Opfer. Ah, das ist zu weit, das geht nicht. Der hat da so eine Pistole. Ah, da kommen sie von hinten. Hast du gesehen? Wie schnell der gerannt ist? Das war ein Sprenggläubiger. Bei irgendwem piept's. Noch einer. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo will der hin? Lass den brennen da. Fuck. Der hat den Held hier. Der hin. Oh, ich triff immer nur den Lampenschirm da. Gut. Nu? Keine Ahnung. Wo ist er denn? Ah, jetzt ist er hin. Geht spazieren. War's schon. Der geht rasieren. Ja. Durch. Wir sind durch. Durch, fertig. Fertig. Durch. Oh, ohne Gräten hau ich den auch weg. Ja. Oh, die Gräten. Hulbut. Hulbut? Ja, schön Hulbut. Es ist blöd, dass der Loot dann weg ist. Das Gebiet ist stabilisiert. Braucht doch keiner. Ah, benötigte Zeit. So, nu? Ordnung. Ordnung. So, hammer's. Hammer's. Hammer jetzt. Ich brauch immer noch neutralisieren Sie Hyenas benannte. Schnell nochmal. Der Kaffee ist schlimm, echt. Das ist von Tag 4. Jetzt brauchst du Hyenas, gell? Genau. Also hast du Outcast abgeschlossen. Ja. Jetzt sind wir auf dem gleichen Stand. Ron ist grad nicht da. Braucht Kaffee. Was hab ich jetzt hier? Nur Trusanz. Nee, Danny hat Trusanz. Oh, dann machen wir bitte. Ich hab, warte. Ein bisschen Deckel drauf. So, kannst du kuscheln, Mäuschen. Projekte. Ich hab vier benannte Hyenas. Na gut, da sind wir alle auf demselben Stand. Passt doch. Und läuft der Stream eigentlich einigermaßen gut? Oder hakt der? Hake? Jemand so Hake? Ja, weil bei mir, das OBS, das stimmt ja auch noch nicht immer, was anzeigt, ne? Im Lauf District haben wir drei schon mal weg. Haben wir dir mal meine Einstellungen übertragen? Ja, ja, aber du hast einen besseren Rechner wie ich. Ich Kann die Einstellungen net fahren, weil mei CPU das net. Ach so, okay. Ich hab letztens bei Cupcake erstmal die Spieleinstellungen gemacht. Sind wir alle durchgegangen. Und jetzt freut er sich, dass er endlich richtig geile Grafik und alles hat. Das hat sich bei ihm verknotet gehabt. Ich sage: „Los, wir gucken jetzt durch, übernimm mal meine Einstellung.“ „Oh, oh, das sieht ja jetzt aus.“ So, ja, das, manchmal verhaspelt sich da was. Warte mal kurz, ich log mich mal kurz aus. Ich hasse das mit dem blöden Scheiß. Keine Direktive ein, aber ist trotzdem drinne. Und das ist aber auch bei allem so. Scheiße. Ja, mei Bild im Stream is aber gut, also abgesehen davon. Ja, ja. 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 Da fehlt nix. Ah, Harvey! Ich hab en Harvey gefunden. Ich hab so einen anderen Held gefunden. Hier rennen irgendwelche so eine Nasen rum. Oder so. Push, hang, hold. En Harvey hat's grad zerlegt. Das is klare Hand. Aber sag mal, das Echo kommt von Division, ne? Also. Aber net bei mir. Ich hab kein Echo net drauf. Ja, nicht. Das ist bei Frankie. Ah. Nee. Doch, doch, ich höre das immer über Frankie. Ich höre euch permanent zeitverzögert. Ah, ja, ja. Du hast irgendwie was falsch an. Audioausgabe ist bei dir falsch. Hast was verstellt. Bei mir ist das alles doppelt. Oder beziehungsweise. Ich hab euch alle gemutet. Was hast du denn alles laufen? Das kannst du das. In-game. Gar nicht. Gar nicht. Du hast wahrscheinlich im Spiel. Der hat's wieder, nein, der hat's wieder umgestellt. Im Discord garantiert. So. Geht das? Ach, die Audioausgabe im Discord umgestellt. Was stehe ich jetzt hier alleine? Soll ich schon alleine laufen oder was ist los? Den. Das ist die Gelegenheit, mit einem entschlossenen Schlag die Führung der Hyenas auszulöschen. Gehen Sie rein und finden Sie sie. Jeden Einzelnen. Seid ihr noch da? Irgendwas. Hallo? Jetzt sind alle. Jetzt höre ich euch wieder. Ja. Hey, wo wart ihr alle hin? Ja, wir waren mal da. Okay. Hat der Frank was umgestellt gehabt wahrscheinlich, ja? Das kann sein. Discord-mäßig. Was ist denn jetzt los bei euch? Du, ich steh vorm District, könnt ihr herkommen. Ja, ich bin drin im District. Ferkel. Ich hab doch gesagt, ich muss kurz die Gruppe verlassen. Weil die Direktiven gesponnen haben. Ja. Jeder hatte Spezialmunition. Ich hab die Gegner nicht gesehen. Die sind einfach vor mir aufgeploppt. Jetzt geht's wieder. Frankie, oder? Der hört nix wahrscheinlich, oder? Weiß nicht, was er treibt. Werde angegriffen, haltet die auf. Die wischen hier ja nicht. Guck dir den Boden an, das sieht aus wie Sau. Ja. Die wischen hier gar nix. Sag ich doch. Gibt's en Sims-Mod. Kannst hier mit ner Wischmaschine durch die Gegend heizen. Erinnert mich irgendwie an den Film Gamer, wo da diese Nasen als NPCs rumlaufen und die ganze Zeit dieselbe macht. Und wenn du überlebst bei der Runde, bist du frei. Okay. Nee, die kommen jetzt vorne. Aber du kannst sie ja anzünden. Mit dieser Kanisterscheiße. Hasse das, ich hasse das. Ist der auch noch da? Hallo? Hat die eine Granate hergeschmissen? Aber wie sie sich wehren, gell? Wahnsinn. Ja. Unglaublich, echt, wirklich unglaublich. Aber das hat... Wo ist der Frankie und der Michi? Bin doch hier. Ja, geh halt zu mir nei. Jetzt sin wir schon durchlaufen. Bin doch schon fast durch. So. Genau. Bombe? Weil da kriegt man nämlich wieder eine Hyäna-Vergeltung. Wenn es wirklich so macht, hätten wir für Tag 4 ist ja heute erst. Okay. Was, wer haben wir angegriffen? Wer greift wen an? Wo sitzt denn die blöde Spinne mit ihrem dämlichen Auto? Ist ja unglaublich. Oder brennen. Was macht denn der? Rennt der erstmal raus aus dem System. Zwei, Digga. Noch einer. Tot. Tot oder am totesten. Ratatazong-Bild. Lass den Schalter heile. Lokales Stromnetz offline. Gehst du? Schutzschalter entdeckt. Arbeitsschutz, Schutzschlüpfer entdeckt. Den in der Ausbildung rausgehauen. Mumbeln. Oh, durch. Scheiße. Den Turm genommen, ja. Alle durch. Na Mann, servus. Alles klar bei dir? Bin ich doch so lange online, ja? Hätte ich auch live gehen konnt, echt. Ja, ja. Spricht ja nichts dagegen, Dani. Nee, ich bin. Er hat sich da hinten in der Tür verkeilt. Ah, super. Ja, toll, der Nächste. Was? Der Dicke? Nee. Nee. So ein lilaner, so ein Milka-Soldat. Haben wir nicht hier irgendwie irgendwas, was brennt? Ja, was brennt, hab ich schon. Pass auf. Ah, falsche Tasten. So, jetzt. Jetzt brennt er. Aber net lang. Ja, ja. Ein Agent ist offline. Ja, bei mir ist alles in Ordnung. Bei mir ist immer Sonnenschein, wenn's net grad regnet. Ach, der ist zurückgelaufen. Hast du ein Oxy? Irgendwas, sowas? Da muss ich umbauen. Warte. Die bleiben jetzt relativ. Fest? Ach, der hängt in der Tür drin. Ich sag, wo hängt ihr fest? Immer noch so, zweiten Abschnitt, dritten Abschnitt. Was, Garage oder was schon dort? Na, ne, ne, vor der Garage. Eins vor der Garage. Oder zwei vor der Garage. Das war wohl nix. Wie lang, dass wir mir zocken? Meinst du jetzt heute oder allgemein? Cooldown ist immer so scheiße. Also ich bin jetzt da bis 3:15 Uhr, weil dann muss ich in die Arbeit. Weil ich zock immer vor der Arbeit. Wie? Du musst arbeiten. Ja, freilich muss ich arbeiten. Morgen ist Feiertag. Ja, morgen, net heute. Ja, das ist. Wir haben heute Donnerstag. Nee, heute ist Freitag. Morgen ist Freitag und ist Halloween. Und Freitag ist Feiertag. Aber vielleicht in Bayern nicht. Ja, das ist, ganz Deutschland ist Feiertag. Na, heut muss ich arbeiten. Klar. Nein. Doch. Es ist kein Feiertag. Ne, freilich ist Feiertag. Guck mal in den Kalender. Es ist kein Feiertag. Ist doch Feiertag. Nein. Bei uns ist alles geschlossen. Ja. Bei uns ist Halloween kein Feiertag. Nein, nein, stimmt, stimmt. Am Samstag ist er. Bayern ist katholisch. Feiertag ist dann am 1. November bei denen drüben. Genau. Ja. Wollte ich mir grad sagen. Ach, ja, stimmt. Stimmt, du bist ja in Bayern. Ah, hört man ja, oder? Evangelischen, ah, Evangelik. Ja, ach. Fuck, ich hab das noch nicht wieder zurückgebaut. Oh. Heute, also bis um Viertel nach 3. Na, Mann. Ich bin kurz vor der Garage. Ich hab mich schon gewundert, wann am Feiertag, ne? Aber stimmt ja. Ja, weil ich bin immer online von 1 in der Früh, was heißt immer, aa net, aber wenn ich online bin, sagen wir so. Es ist am besten, wenn du die Glocke aktivierst, weil bei mir ist das relativ unterschiedlich oder net unbedingt so fix. Aber wenn ich da bin, von 1 bis um 3, 1 bis um halb 4, so ungefähr bin ich am Streamen. Der Stream kannst du zwar später dann noch nachschauen oder anschauen, aber es ist aber gescheiter, wenn man live mitmacht, oder? Also, die sind alle gespeichert und werden dann nach dem Zocken hochgeladen. Oh, ich kann jetzt zwar Sachen noch. Ich bin bei der Garage, also kurz vor der Garage. Hammer, geil. Und sag mal, was ist denn das? Ich hab gestern bei meinen auf YouTube geguckt. Der 19-Stunden-Stream ist weg. Der ist nicht mehr online. Bei YouTube? Ja. Ist er nimmer online oder ist er ganz weg? Also ich hab gesehen, also ich hab ihn nicht gefunden. Ich hab auf die Zeiten überall geguckt. Hast du mal geschaut, ob er auf, weil es gibt ja verschiedene Orten, wo der, entweder ist er auf privat, ja, ja, oder auf nicht gelistet oder so. Meinst du, ich hab einen Stream gestartet, wo ich mal, ja, freilich nochmal. Verhexelt hatte? Aber du kannst gerne mal mitzocken, du gehst bei uns auf den Discord, das ist bei mir im Kanal der GLV-Discord. Dann kommst du in Voice und dann können wir das ausmachen, du kannst gerne mal mitzocken. Überhaupt kein Problem. Ja, die meiste Zeit ist der Michi, Brösel, Frank und ich. Und da wird schon mal einer, es ist immer irgendwer, der wo jetzt grad nimmer mag oder nimmer kann oder so, weil es doch relativ bald ist in der Früh. Dann kommst du mal und dann reden wir zuerst und dann gehen wir zocken miteinander. Bin ich der Letzte, der wo da was dagegen hätte. Wette, Wette, Fahrerkette. Wo sind sie denn alle? Hast du das gesehen, wie der abgehauen ist? Ja. Wo ist denn der andere? Hast du den schon erschossen da oben? Weil der schießt nämlich mich immer. Ja, einer ist noch oben. Was, Rainer? Nee, Rainer ist ins Bett. Einer ist oben. Zwei sind oben. Ja. Jetzt ist noch einer. Bei oben. Bei oben. Wo ist er denn? Wo ist er denn? Da ist er. Der ist ja schon. Wo kommt der denn der jetzt da oben auf einmal her? Ja, der steht unter Sperrfeuer. Ferkel. Oh, jetzt hab ich die Kugel kaputt gemacht. Ferrero Rocher? Nee, da, die wo da rumhängen. Hab nicht gewusst, dass das geht. Die Lage ist jetzt ernst. Das geht. Also komplett. Seid ihr grad bei Books oder was? Jetzt haben wir grad bei dem. Diese Garage. Voraussetzung, dass du mitlaufst, ist aber tatsächlich, dass du auf den Server kommst. Das muss ich dazu sagen. Kommunikation halt, ne? Eben. Also Mikro brauchst du. Und reden muss können. Ja, eigentlich net. Und im Spiel dann stehen, oder was? Also, heit is Donnerstag oder is heit Freitag? Heit is Donnerstag. Jetzt ist mittlerweile schon Freitag. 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 Ja, Norman, dann brauchst morgen net schauen, weil ich hab Wochenende frei. Dann kommst du am Montag. Also von Sonntag auf Montag in der Nacht bin ich wieder da. Montag ist schon, ja. Aber ich bin halt, ich halt mir grundsätzlich das Wochenende komplett frei. Wenn ich da da bin, dann ist das ein Ausnahmefall. Weil das Wochenende gehört immer der Familie. Meine Kinder, sprich. Und da zock ich, ja, da zock ich net. Da zock ich nicht, weil ich die Zeit meiner Kinder widme. Du lässt das mit deinem Geschütz frei um. Unglaublich. Die ist auf der Hochbahn da, oder was? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wer ist da? Diesel, du oller Flakwichser. Bist du etwa auch tot? Noch net, aber jetzt hat's ihn zerlegt. Ach, Diesel. Diesel ist am. Diesel. Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Ja, dann ist alles gut. Alle Mann zur Arena, sofort! Die ganzen Links von den Discords, also GLV, meinen privaten Server, also mein Community-Server von meinem, also Fadewitzen-Server, siehst du ja eh am Emblem, ist auch am Kanal und der German Gaming Platoon ist auch auf meinem Kanal. Der ist dann aber eher was für Raid laufen oder solche Sachen. Oh, heute konnte ich mal drücken, ist ja ein Ding. Ich kann ja gerade nicht drücken. Okay. Was ist denn? Drückst du auf den Knopf? Oh, wieder einer in der Tür gewesen. Ey. So brachial stark, die kommen gar nicht von der Tür hinaus. Das haut schon hin, wie gesagt. Außer Wochenende bin ich immer oder oft Montag, Mittwoch, Freitag sozusagen bin ich online. In die Richtung. Oder einfach fragen am Discord. Was ist jetzt da? Ich kann keinen Knopf drücken. Oh. Was ist denn das für ein Scheißspiel? Was hat denn der Frankie überhaupt für ein Problem? Jetzt hat das Mikro aus. Frankie ist jetzt da. Der ist rein, also der läuft hinter uns, aber der hat das Mikro aus. Ja. So, ja, weil. Aber Tür auf. Baumann und Klaus. Was ist denn das für ein Scheiß? Oh, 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 was macht denn der mit dir? Ey, Alter. Hört ihr mich wieder? Ja. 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 Ich hab euch komplett als Echo drauf. Ich krieg 'ne Meise hier. Jetzt immer noch? Aber wie? Oh. Nicht auf dem. Ja, du hast es aber aus deinem Computer. Selbst hat, kommt bei mir eine halbe Stunde später, ey. Ja, das ist normal. Das ist ja die Verzögerung vom Stream. Weil die Latenz. Wo ist denn der? Ach da. Ich hab so eine hohe Latenz, warum auch immer. Nein, im Discord meint er. Na, er hört mir ja, wenn er mich verzögert hört, dann hört er mich ja über YouTube oder was auch immer. Nee, YouTube hab ich aus. Und Twitch? Twitch ist bei mir auch aus. Und trotzdem hörst du es noch verzögert? Ja. Wird denn das gehen, Alter? Hä? In-Game seid ihr alle gemutet. Okay, und trotzdem hast du einen Hall. Ja. Ich krieg hier auch permanent Werbung eingedingst. Was, beim Discord? Ja, ich höre hier, als wenn YouTube Werbung läuft oder so. Hast du mal geschaut, ob du im Hintergrund ein Fenster noch offen hast oder so? Wow. In dem Hintergrund noch offen. Oh, ich dreh gleich ab hier. Aber wir werden durch sein. Warte. Bring ich es zu euch. Ja, wir sind schon durch. Ich, seid durch? Ja. Komplett? Ja. Ja? Ja. Hä? Warte, wir springen zu dir, helfen wir noch einen Meter. Nee, braucht gar nicht zu mir springen. Hier spinnt irgendwas. Du kannst keinen einzigen Knopf drücken und keine Gegner kommen. Okay. Ui, ich brauch noch die Fahndung. Vertreiben Sie 100 Goldwater von einem Kontrollpunkt Foggy Bottom. Von einem Kontrollpunkt. Nee, Taxifriedhof. Mache mer den schnell. Ein Hyenas-Bräuder. Taxi. Du ja auch. Ja. Ein Taxi nach Paris. Taxifriedhof ist das, was du brauchst. Bottom. Ach, bin uns zu. Guck mal in deine Discord-Einstellung, ob da irgendwas drin ist. Da wird da irgendwas umgestellt hat. Wenn nicht, schmeißt du mal die Komponenten raus, also dein Mikro und alles andere, und stellst mal die Quellen wieder um. Hab ich alles schon gemacht. Discord auch schon mal komplett zu? Nee, mach ich jetzt. Ich starte meinen Discord nochmal neu. Ja, mach das. Ich bin mal weg. Alles klar. Nee, nix. So was hat's zerlegt. Dann kenne mer da eigentlich, do stehen noch mehr. Wieso sind deine Gegner leichter wie meine? Hä? Ich bin da net so gut wie du. Das is KI-Schwierigkeitsgrad, verstehst? Wenn Michi lesen, zack, is gleich um die Hälfte schwerer. Und das sind dann meine Online-Zeiten, wie oft dass ich umfall, zack, is um die Hälfte leichter. Ich hab keine Ahnung, warum. Das is wahrscheinlich wieder so ein blöder Bug. Keine Ahnung. Das spinnt sowieso irgendwie. Ganz, ganz schön draufholzen. Ja, und so. Muss auch draufholzen, aber die fallen relativ schön um. Hier fallen die um. Ohne was. Ja, sind die unten drin, oder? Oh Mann, ey. Oh, lass mal brennen. Bringt dir nichts. Ich es angezündet habe. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Sind jetzt die oben? Oh, jetzt sind die wieder oben. Mann, ey. Warum sind die oben? Weil die doof sind. Pass jemand auf, ich muss nachladen. Ich geb dir Deckung. So, ich bin wieder da. Ja. Gut. Und jetzt hab ich keine Echos mehr drin. Keine. Nee, hab den Rechner komplett neu gestartet. Sich nähernde Feinde erkannt. Der hat sich wieder mit den Audiotreibern bestimmt voran. Verhuspelt. Jetzt geh ich mal ins Spiel, ob das gleiche Scheiße da wieder anstellt. Dürfte eigentlich nicht. Trollt mich mal wieder. Wieso lässt du nicht rein? Jetzt. Connect hat jetzt ewig gebraucht. Na komm, du schwer gepanzerte Pfeife. Oh, ich hasse das. Ja, gut. Mein Spiel abgekackt. Nee, jetzt. Das is normal. Hast jetzt irgendeinen Fanus-Fortschritt angezeigt gekriegt? Ich hab jetzt noch gar nix anzeigt gekriegt, weil die Typen noch net da san. Die san noch am Herlaufen. Wer is noch am Herlaufen? Ja, jetzt san se da. Typen da, Ach so, ja. Ja. Jetzt kommen se erst angedackelt, genau. Jetzt kommt, ah, bling, ja. Späheraktivität abgeschlossen. So, guck, was hast du jetzt noch? Was hab ich jetzt noch? Das erste ist eine Aktivität, danach ist ein. Nee. Warte mal, okay. Was ist denn hier nur los? Ich muss erstmal wieder ins. Ich brauch auf alle Fälle jetzt noch Hyenas Benannte. Ja, da brauch ich noch einen. Dann hab ich das Halloween-Teil. Ja. Und dann brauch ich noch, wo is denn die Reise wieder? Nee, net Reise. Prioritätsziel. Ah. Ein Agent ist wieder verbunden. Oder so. Mahlzeit. Besser als nie Zeit. Ha! Aber Frankie ist auch raus. Bei Frankie ist auch rot. Roosevelt Island und danach Kopfgeldeinsatz. Wäre Also. Freigeräumt? Ah, ja. Nächste Fahndung. Machen wir das so. Kann ich ja hier stehen bleiben, wa? Hä? Kann ich ja hier stehen bleiben. Ui. Ich hätte das als Reisepunkt. Ja, ist das Spiel abgekackt. Na los, machen wir Roosevelt Island. Wenn du noch genug Zeit hast. Ist eingestellt, da steht abgeschlossen. Du musst anschalten, Ron. Oh, hab ich ja. Ist doch blau gewesen. Hast du gar nicht. Nee, war's nicht. Hä? Ja. Jetzt. Eigentlich bringt's dann einfach, du hast das ja alles schon. Ne, Halloween 4 hab ich noch nicht. Nee, nee, das meinen wir nicht. Wir meinen jetzt hier den anderen Quatsch. Die Fahndung. Was gibt's denn eigentlich im Halloween-Event? Wieder ein Skin, oder? Klamotten? Nee, Klamotten, ein komplettes Outfit. Mit Rucksack und Gedöns. Mit Rucksack. Wenn's mal ein Infit gäbe. Ey. Er schießt auf mich. Oh, jetzt spielen sie alle Verstecke hier. Was ist denn hier los? Boah, ja. Lass das doch mal, du hast doch nicht mal einen Lebensbalken mehr, du Honk. Ist ja Schau mal da. Habt ihr nur. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Ey, mach Tetris-Melodie. Dim, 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 dim. Und dann läufst du hier durch. Hinter dem Rumpf des Frachtflugzeugs warten noch mehr Übeltäter. Die haben die Schüsse offenbar nicht gehört. Und? Hier ist rein gar nichts. Warum sind das so viele Leute bei Twitch, die wo nebenbei Musik laufen lassen, bis wieder eine auf den Sack kriegen, weißt du? Weil du darfst ja eigentlich. Aber nicht, wenn sie Spotify oder sowas haben. Spotify darfst du ja auch nicht alles benutzen. Ja. Ja, doch. Nee. Du, da musst du dir extra so Ja, aber Dings geben lassen hier von Spotify oder so. Nee, musst du bei Twitch hier dein, ach, dein Account oder so hinschicken. Könnte ja sein. Und das soll helfen, Earl? Tut es nämlich nicht. Ich glaube jetzt nicht. Nur bestimmte darfst du streamen. Aber wenn ich zum Beispiel irgendwas von AC/DC, genau, wenn ich AC/DC oder was rein tue, dann ist da ganz schnell was am Arsch. Weil die sind da sehr genau drauf. Da krieg ich nix. Also umsonst. Du brauchst ja spezielle, da gibt's so spezielle Playlists für. Ah, für Streamer, ne? Ja, aber ansonsten Alter, ich hab einen auf den Deckel gekriegt, bloß weil ich von Far Cry 6 die Melodie anhatte. Ja. Aber wieso? Also wenn du die Musik bei Far Cry 6 ausschaltest, dann brauchst du auch Far Cry 6 nicht mehr spielen, weil dann ist es irgendwie total lahm. Ach, du hast eine auf den Deckel gekriegt, wo du Far Cry 6 gespielt hast. Ja, weil da im Hintergrund ein Radio läuft im Auto und der Titel, was da läuft, der hat GEMA. Und wenn's das im Stream bringst, kriegst eine auf den Deckel. Tatsächlich, hab ich nämlich auch eine gekriegt. Und dann, du hast eine Streamer-Option bei Far Cry 6. Die kannst einschalten. Hat er schon. Nein, Far Cry 6 hat keine Streaming-Option. Okay. Nee, hat's auch nicht. Far Cry 6 ist zu alt, hat das nicht. Ist das das nicht mit dem, was ist denn Sechser? Das mit dem Opiumfeld da Zeug, oder was? Oder was? Nee. Ja. Von Ihnen aus gibt es keinen direkten Weg ins Hauptgebäude. Oder nicht mit dem Opium. Ja, die halluzinogenen Pflanzen oder was das ist, was. Mit den Halluzinpflanzen. Ja, mit dem Jesus und der Sonnenbrille, oder? Nee. Am Anfang. Ist das der mit der Sonnenbrille? Ich denk schon. Nee. Ich spiel jetzt eins, das ist. Das war 5, das war 5, was du meinst, Ron. Ja. Ja, das andere ist das mit dem Diktator, mit dem, mit dem Diktator, mit dem Kind und dem, mit dem Diktator, genau. Dem Schwarzen. Aber die beste Waffe im Spiel ist einfach die Prophet. Du brauchst keine andere Waffe mehr. Wenn du die Prophet hast, alles gut. Das bei Far Cry. Kannst du snipern mit. Bei Far Cry, ja. Hast die Prophet, das ist eine Pistole. Kannst du snipern, kannst du alles mitmachen. Brauchst du nur noch deine Spezialisierung auf dem Rücken, hier Raketen oder was du gerade machen willst, alles andere kannst du mit der Pistole machen. Das Spiel braucht man nicht unbedingt. Far Cry 6? Stopp, stopp, stopp. Ich find's gut. Ach. Ja. Wieso brennen die wieder nicht? Weil Kevlar-Anzug. Brenne, brenne selber, Junge. Kevlar Busch hat man doch vorhin. Er ist so weit weg, dass er fast keinen Schaden macht. Come on. Na, grillt ihr gerne? Schieß der Alten auf die Flasche und lass sie abfackeln. Hey. Oh! Nicht ich abfackeln, du abfackeln. Hier, mei. Kann man die nicht auch irgendwie anderweitig anzünden? Nein. Muss man. Muss die Flasche zerschießen lassen. Komm, die Sprenggläubiger. Ach, bleib doch mal stehen hier. Nee, die ist nur am Rumzappeln, die Blöde. Jetzt lass sie abfackeln, lass sie abfackeln. Alles gut. Hat nicht gezählt. Ja, weiß. Ich hab's erschossen, ich hab's spät gesehen, gehört. Ja. Alles klar, hier kommt gleich wer, ja. Ich hab den ganzen Abend hier nebenbei meine Packung Milch gesucht. Ich hab sie gerade gefunden, wo das Spiel abgekackt ist, war ich nämlich, bis das wieder geladen hat, am Auto. Im Kofferraum lag sie noch. Da liegt sie gut. Du, die hätt's schon gerochen irgendwann. Die Typen sind wahnsinnig. Gucken, wann hättest du löffeln können. Definitiv. Ja, ich pack Beutel, alles eingepackt, pack den oben aus, Milch nicht da. Scheiße. So gut, dass du so ein kleines Auto hast. Hättest du so riesig großes hier, Van oder so, da hättest du nie gefunden. Ach, ich fahr auch gern mal mit dem Transit. So ist das nicht. Oh, jetzt bin ich hier extra hochgeklettert. So viele Kugeln, ich komm gar nicht weg. Ich komm hier nicht weg. Der war doch neu, der Spruch, oder? Ja, hab ich noch nicht gehört. Gell? Ich kenn das nur von Coney Island hier. Ne. So viele Cleaners. Zielen abdrücken. Da brennt eener, aber der brennt ziemlich langsam runter. Nee, nee. Aber eventuell. Nee, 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 keener dabei. Doch, da hinten der, ja, ja, da hinten der. Is richtig. Der brennt an der, weil da hinten e Flasche explodiert is. Aber die Frage is. Den musst du abfackeln lassen. Ja, ja, die Frage is. Der tickt gleich, der is gleich weg. Is nur rot. Dann wär's der Erste, der zählt. Ja, ja. Müssen wir aber in dem Bereich hier bleiben, bis der abgefackelt is. Ja, wenn du da weiter rennst. Kaputt. Yeah, einer. 12 von 25. Naja, jetzt kommen etliche. 12 von 25. Ich hoffe, sie werden hier alles niederbrennen. Boah, ich hoffe, sie werden hier alles niederbrennen. Jetzt kommen etliche. Ja, dann würd ich sagen, dann gucken wir, dass wir uns bloß den Rücken frei halten und ballern denen die Dinger weg und hocken uns irgendwo in Deckung. Sonst werden wir da nie fertig. Ich leg das. So, die platzt gleich. Gut. Okay. So. So, der platzt gleich, die platzt auch gleich. Aber bis jetzt hat noch keiner gezählt, tatsächlich. Hast du verbrannte Erde drin, ja? Ja, aber es hat noch keiner gezählt. Irgendwer schießt da wahrscheinlich noch mit drauf. Und du darfst nicht drauf schießen. Der brennt. Die brennt. Ah. Der brennt. Einer hat gezählt. Den habt ihr jetzt erschossen. Die hat nicht gebrannt. Die war aber. Nee, die hat nicht gebrannt. So, wo ist denn der andere hin? Hab probiert, auf die Flasche zu schießen. Aber die hat nicht gebrannt. Wieso kommen jetzt so wenig? Das ist bei dem Projekt irgendwie, das hab ich mit Dings auch festgestellt. Du machst das an und auf einmal hast du ja nicht mehr die, die du brauchst, so viel. Als ich mit Frankie alleine gelaufen bin, also wir nur zu zweit, da kam mehr. Dann müssen Sie eine Möglichkeit finden, es zu öffnen. Das geht nach Nase. Ja, Frankie, wo wir das abgeschlossen haben? Ja, übelst viele. Oh, was ist denn das? Die haben kein C8? Haben die immer noch C5? Oder C4? C4. Das ist ein altes Spiel. Ja. Aber kommt gleich Sprenggläubige. Mach die einfach weg, die anderen machen wir dann. Genau. Gut. Das ist eine mit Flasche. Ja, die fällt zu schnell um. Die fällt eher um, als du die Flasche kaputt kriegst. Stirbt, Easy, stirbt. Stirb doch selber. Oh, was bist denn du? Hey, Mocke, was bist denn du hier? Au. Was geht denn mit dir los hier? Wo rennt der wieder hin? Outcast. Ja, Emily braucht euch. Okay. Was, Emily traut euch? Ach, keine Ahnung. Haben wir jetzt hier ein Betting-Spiel? Aber bei der einen Audio heißt sie Evelyn, bei der anderen Audio Eveline und muss man auf den Namen. Stopp, stopp, stopp! Oh! Der brennt. Die haben alle schön drei gebrannt. Oh, Mann. Und der rotzt die immer alle um. Exo. Hab ich auch. Ja, ich nicht. Ja, weil du umgerotzt hast. Das ist die Strafe. Hier, Kuckuck, hallo. Mann, sagt er. Hallo. Seien Sie vorsichtig, die rechnen garantiert mit Ihnen. Die können rechnen? Nee. Nee. Was zum Teufel war das? Eine Gruppe Feindziele bewegt sich zu einem Boot an der Eine Gruppe feindliche Feindziele. Der sitzt auch schon länger da. Sanctum Imperium, fast voll. Komponente. Was, Sanctum Imperium? Ja. Waffe, die Mitspieler killt. Ah, ja, mit dem mal schauen, was da drin is. Gar nix. Warum geht die Kiste net auf? Alter, die Kiste is net aufgegangen. So ein Scheiß, Alter. Kann's ja nicht mehr sein. Ja, super. Mir net. Super, Ingo, super. Richtig so. Blöde Werbung, aber der Manta war geil. Nein. Ich find das blöd, dass die nur auf die Tanks und dann müssen runter. Du hast doch hier überall Kanister, wieso zählt das nicht? Früher hat das mal gezählt. Wenn sie gebrannt haben. Ach, wenn sie hätten sie. Die müssen doch richtig, also an der übertragenen Brand müssen die doch sterben. Diese Tanks sind das Primärziel. Was ist mit Emmeline? Jetzt heißt es auf einmal Emmeline. Vorhin war's Evelyn. Geh doch mal drüber, du. Ist ja unglaublich, Agent. Los, renn hin! Hau ab! Nicht zu mir, du Alter! Kennt ihr? Yes. Yes, sir. I can do. Ich kleb an der Deckung fest. Scheiße, wer hat hier Feuer angemacht? Oh, du blöde Eule. Hat die sich in die Luft gejagt. Genau neben mir. Nicht drauf schießen, auf die Drollers. Blöde Hippe. Wenn ich dran vorbeikomme, kann ich dich aufheben. Okay, komm zu dir gekrabbelt. Die hat mich angefackelt. Bleib da, bleib da, bleib da. Mit mir. Kann er noch schnell rüber. Die da draußen haben sich für uns geopfert. Okay. Pass auf, da ist er. Ach, der brennt auch. Lass den. Nee, nee, den hab ich grad. Doch, der rote, ja, der rote brennt aber ewig. Lass den. Könnt ihr mal schneller abbrennen? Das dauert ja ewig. Ja, oh, Ron macht en platt. Nee, der hat net gebrannt. Doch, der hat gebrannt. Jetzt ist er platt. Der hat dann aufgehört. Der hat nur gebrannt kurz, weil ich ihn angefackelt hab mit dem Feuer. Der andere brennt noch. Ja, ja, für die Gefallenen. Ab hier. Wow. Weg. Los. Siehst du, die rote ist viel zu schnell explodiert. Ja. Wow! Agent am Boden. Hier jetzt. Sofortige medizinische Hilfe. Oh! Strenggläubiger. Agent am Boden. Warum die Spezialmunition, Alter? Ey, hier einer rumrennt, der Spezialmunition verteilt. Ich bin tot. Oh, Scheiße. Das ist doch nicht schlimm. Das ist doch nicht schlimm. Deutlich kleineres Problem sein. Wir hatten jetzt den lilanen platt gemacht. Okay, noch. Hallo, jetzt ist der Einsatz auf einmal abgeschlossen. Späheraktivität auch. Na, weil ich das doch gesprengt hab. Und egal, ob du gestorben bist oder nicht, der Einsatz ist abgeschlossen. Aha. Hinten lauft auch noch einer, schau. Er lauft weg. Er lauft davon, die Pfeife. Ich fang die immer an der Tür ab. Normalerweise. So. Guck, was du jetzt noch brauchst. Cold Water endlich gefunden, hab ich noch gelesen. Du musst Kopfgeld aktivieren. Da, da. So, endlich schalten Sie ihn aus. Hast du's? Ein Kopfgeld. Wie heißt der? Na, Cold Water heißt der. Ja, in was für ein Gebiet? Na, hier im Foggy Bottom. Cold Water. Ah ja, doch, freilich. Die kalte Umklammerung des. Ja. Könne mer's Pistolenbild anziehen? Da ist ein Ressourcenkonvoi. Warum Pistolenbild? Weil der nur auf schwer ist. Pistolero. Ach so. Der ist nur auf schwer und hängt in der Fahndung, oder? Ja, und hochrangiges Ziel. Frechheit. Do ist schon was falsch gelaufen, ne? Na ja, Frechheit. Sag ich doch. Das ist das, was ich mit Rainer heute schon bequatscht habe. Eigentlich ist das Huntsman richtig geil, das Kopfgeld. Ja, wenn die das für die Thek, wenn die mit dem Ding skaliert. Die normalen Kopfgelder, die können ja normal bleiben, aber die täglichen und die Clan-Kopfgelder könnten doch ähnlich aufgebaut sein. Das wäre doch mal was. Und wenn du so spezielle Aufgaben hast. Ja, da kommt's drauf an, auf welcher Karte du's eingesammelt hast. Ja, aber die sind doch sehr, auf einer heroischen eingesammelt hast, dann bleiben die auch heroisch. Doch. Ja, genau. Aber Clan-Kopfgelder nicht. Clan-Kopfgelder sind Ausnahmen. Die sind genauso scheiße wie hier das. Das ist Ziel in der Nähe und hier rennt der Hund rum. Oh. Ja, Exo kriegt da schon. Blutige Knöchel, ja, brauch ich. Heidi. Bepanthen hilft. Heidi, du Miststück. Bleib hier. Warum jetzt schon wieder? Ja. Der ist Ich wollte eigentlich nur hier durch. Ja, da kommen so viele. Platz. Aber Heidi stand mir im Weg. Aktiviert das System alleine. Jetzt hab ich noch so eine Drohne da, Alter. Kruzifix. Hol sie runter. Im Arsch. Agent außer Gefecht. Mach mal den Kopf. Ah! Agent getötet. Guten Tag. Tschüss. Ja, ja, mache keine Wellen. Das ist Ihr Ziel. Land. Seid ihr überhaupt schon da? Ja, ich schon. Okay. Das ist ja wie beim Kasperle-Theater. Seid ihr alle da? Ich höre nochmal Rondeur. Ja, die ist mir nachgeflogen. Nennen Sie mich einfach so. Danke. Fahndung. Ja, abgeschlossen. Erklären Sie mir, was mit den Das ist eine neue Fahndung. Die haben wir auch noch nicht gespielt. Alles gut. Vermutlich Restcode von Zweibein-Experimenten, die wir letztes Jahr durchgeführt haben. Es gab da eine Notiz in Ich sag doch, das Kopfgeld hier war eine Frechheit. Server-Neustart in Späher 8, 47, okay, Minuten. Ja. Ja, ich bin jetzt eh dahin, weil ich muss in die Arbeit. Okay. Wieder mal. Soweit, ja. Jo. Dann schalten wir mal das Dingens aus. So.